zurück zu einer weiteren und somit letzten Aufnahme von, was ist das? Need for Speed Hot Pursuit, dem Remastered hier am PC mit dem Controller. Wir machen das noch zwei, drei kleine Runden, 20 Minuten, und dann haben wir auch dieses Thema mal hinter uns gebracht. Wem's gefallen hat, gefällt mir. Ja, ich seh's dann. Sagen wir es so. Ich bin ja offen und ehrlich mit dir, wenn du mich schon länger verfolgst oder diesen Kanal zumindest länger verfolgst. Ich schaue eigentlich schon, normalerweise, ich bin ja niemand, der auf Abozahlen schaut. Das ist mir eigentlich relativ blunze bis Rosette. Ich entnehme, ob jetzt der Menge an Zusehern, die die Videos sehen. Ich habe im Hinterkopf, habe ja immer wieder, ich nenn's mal, wer wahrscheinlich zuschaut. Ich nenn's jetzt, wie's is, ganz offen und ehrlich. Und daraus ergibt sich halt für mich dann ungefähr, wer was schaut, hab ich jetzt eh schon gesagt, und ob man das später bringen kann aufgrund der Bewertung. Gut, wir machen jetzt diese freie Dings da, dieses Breach of the Peace. Genau, Erbrechen für den Frieden. Verfügbar ist das Nagelband. Dein Wagen wurde mit der neuesten Antiverfolgungstechnologie ausgestattet, dem Nagelband. Das auf SCPD-Technologie basierende System wirft am Heck deines Wagens ein verheerendes Nagelband ab. Fährt ein anderes Fahrzeug über das Band, wird es beschädigt und ist vorübergehend bewegungsunfähig. Nutze diesen Moment zu deinem Vorteil. Dein Fahrzeug kann nur eine begrenzte Anzahl von Nagelbändern mitführen. Außerdem ist nach jedem Absetzen eine Pause nötig. Verwende die Bänder also nur, wenn du dir sicher bist. Dein Head-Up-Display informiert dich darüber, wenn das System einsatzbereit ist. Na, sag's doch gleich, dass das System einen Cooldown hat, du. Ah Gott, du, ich sag, dies herst, wie's is. RX-8, den haben wir schon. Wir nehmen heute den Dodge. Jetzt habe ich im System die Lautstärke schon fast herunten. Dodge Charger. Ein historischer Name, der eng mit großer Leistung verbunden ist. Wir nehmen mal Blau, genau. Und noch immer schallt es über den Kopfhörer, als stünde ich bei einem Konzert direkt neben der Box, aber mit dem Ohr an der Box, am Membran. Na gut, warum auch nicht, gell? So. Drücke zum Überspringen, überspringen. Ja, bitte. Aha, heute sind wir nur zu viert. Schade. Aber wenn's mal passt, in Kürze mal, zeige ich dir, ich mein, ich hab's eh schon mal gespielt. Dann zeige ich dir mal das kleine gallische Rennspiel, das mich begeistert. Hier spielen ein paar Fahrer verrückt. Ich halte sie jetzt an. Ja, probier's einfach, du Affe. Es ist ja wie im Flohzirkus hier. Haha. Abgeworfenes Nagelband in eurem Bereich entdeckt. Seid vorsichtig. Ich hab's mal probiert, man weiß ja nie, ob was kommt, ne? Okay, Baby. Quer durch die Mitte. Hui! Straßensperre wurde durchbrochen. Na, wirklich? Das ist ja ein Wahnsinn. Jetzt durchbricht er die Straßensperre. Weggeschoben ist nicht aufgehoben. Hä? Nennt man das nicht anders? Aufgehoben ist nicht aufgeschoben. Shit, zu spät. Verfolger ist unterwegs zur Bear Hollow. Holla. Danke, du Arsch. Wiederhole, Verkehrsunfall. Arsch. Scheißen. Takedown. Na, holla die Waldfee. Da geht's rund wie im Zirkus. Aha! Schurkenpack. Tschüssili! Verdächtiger ist im Bahndepot. Na, wirklich, die Frau ist so schlau. Hui! Haha! Straßensperre wurde passiert. Verdächtiger weiter auf der Flucht. Was sind die schlau. 1 Kilometer bis zum Ziel. Hallöchen, Herr Polizist. Gold erhalten. Na bitte, besser wie Silber. Hä? Weiter geht's. So da. Audi TT RS Performance Serie. Mal schauen, ob die Hütte so performant ist. 65.000 Dollar. Credits, Units. Such's aus, ich weiß es ja nicht. Oakmont Valley. Achso, da müssen wir mit dem. Achso, da sind wir als Cop unterwegs. Na, das interessiert mich weniger. Pagani. Na, fahren wir mit dem Pagani. Auch wurscht. Da machen wir schönes Himmelblau. Lerne die Strecken kennen, nicht alle Nebenrouten sind Abkürzungen. Aha. Ja, ja, genau. Hab mich auch lieb. Da fahren wir halt mehr in der Gegenspur, damit sich's Nitro besser auflädt. Ach du Scheiße, je mehr ich das spür, umso mehr komm ich drauf. Uah. Wie lang ich keine Rennspiele mehr gespielt hab. Oder gespielt habe. Sorry für den Dialekt, dass ich immer wieder reinrutsch, aber weißt du, wie das ist. Erinnert doch glatt an das alte Batman-Auto, ha? Aus dem 1966er Jahr. Nur weiß ich nicht, wie man die 1,22 schaffen soll. Na ja, gut. Ist ja nur ein angespielt, das ist mir das scheißegal, gell? Tolle Leistung, Kenny. Naja, Silber. Ich gebe mich auch damit zufrieden. Nö, nochmal versuche ich es nicht. Da wird es sicher andere Dinge geben, die man sich. East George Canyon. Da waren wir ja grad. Memorial Valley, Oakmont, Carson Ridge Reservoir. Das schaut sich, ja, das schaut nicht so schlecht aus. Das schaut ja sehr gut aus. Wir nehmen hier das elegante, ja, ja. Wir nehmen hier Braun, genau. Und ich dachte, wir könnten mit Braun den Wagen tarnen. Naja. Oh. Uah. Haha. Ja, der Witz war gut, ha? Ah. In der Realität würde ich wahrscheinlich weinen um mein Auto. Also diese Gummiband-KI, das ist ja voll geil. Früher mal hätte ich mich drüber geärgert, heute. Ah, Kruzifix. Wenn's dir reibt im Schlüpper, is die KI Need for Speed überdrüber. Da steht Kollision. Wirklich? Mit dem hätte ich jetzt nicht gerechnet. Dass wir hier eine Kollision verursacht haben. Schrecklich. Ah! Wisst ihr, wenn die Karrieremodis in diesen neuwertigen Rennspielen nicht so langweilig wären, würde ich bestimmt mehr machen, ehrlich gesagt. Weil ich persönlich hab nichts davon, wenn mir das Spiel vorkommt, so wie hier zum Beispiel, hier haben wir jetzt nicht viele Rennen gemacht, aber es fühlt sich alles so ident und gleich an, weißt? Du fährst ein Rennen, bekommst eine Belohnung, fertig. Du fährst ein Rennen, bekommst eine Belohnung, fertig. Eins machen wir noch. Maserati GranCabrio. Aha. Open Air Nervenkitzel, 130.000. Wow. Wenn ich dran denk, mein Auto ist mittlerweile, ja, heuer im September ist er 15. Nö. Doch. Da geht er ins 15. Jahr, ja. Ja. Jetzt muss ich erst nachdenken, wie alt mein eigenes Auto ist. Ach so. Hä? Eagle Crest. Ja, probieren wir das noch mal. Ja, das machen wir noch zum Abschluss. Genau, das geht sich schön aus. Was haben wir jetzt für ein Auto gehabt? Ach so, ich hab nur die zur Auswahl. In dezentem Schwarz, damit er nicht so auffällt in der Nacht, gell? Ich mein, ich hab jetzt nur 40 Minuten gespielt, also zweimal 20 Minuten. Es ist nett, es ist ein nettes Spiel für zwischendurch, ja, aber ich glaube, unter den Need for Speeds an sich selber, ja, manchmal hier und da mal reinschauen wieder mal für 20 Minuten und das war's dann auch schon wieder. Da gibt's ehrlich gesagt Besseres. Und nein, ich verrate dir jetzt noch nicht, welches das gallische Rennspiel ist. Ah, Kenny. Ja, danke fürs Anschieben, du Affe. Immer mitten in die Fresse rein. Bitte einmal nach rechts. Bitte einmal nach rechts abbiegen. Dann lassen wir gleich die Hämorrhoiden fliegen. So, genug gereimt für heute. Ja, das passt ganz genau. Bis wir da fertig sind, haben wir unsere 20 Minuten für heute erreicht. Und ich hoffe, sollten wir mal Interesse an diesem Spiel haben, natürlich, die Intros und Outros werde ich natürlich behalten. Sehr gut. Ja, also mein erstes Fazit jetzt nach über 200.000 Jahren und Hemisphären. Fahndungslevel erhöht. Fahndungsstufe 3. Ach, schön. Freigeschaltet. Ja, was denn? Neue Serie verfügbar. Performance-Events jetzt verfügbar. Der würde mir auch gefallen in der Realität, der Nissan. Aber ich glaub, für das bin ich zu sehr Toyota. Und wäre er nicht so teuer, Lexus. Ja. Also dann, ich hoff, du hast ein bisschen einen kleinen Spaß gehabt. Eine freie Fahrt könnten wir natürlich jetzt auch machen. Ist jetzt aber nicht in meinem, ich nenn's mal, Verlangen. Und nettes Spiel. Das Intro und das Outro werde ich natürlich behalten. Sollten wir mal wieder Lust bekommen, in dieses Spiel reinzuschauen, werden wir das Ganze natürlich wieder in diese Playlist packen, wo das ganze Spiel derzeit drinnen ist. Und solltest du Interesse haben an ziemlich wenigen Rennspielen, die ich bis dato gemacht habe, am Hauptkanal ganz unten ist eine Playlist. Kannst du dich ein bisschen umschauen und dort findest du auch das gallische Game. Bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast ein bisschen Spaß gehabt. Baba dabei. Just one.